Heute verkehrte Welt. Ich gebe euch keine Tipps, sondern ich erhoffe mir von euch Tipps. Und zwar folgendes Problem, diese Fliegengittergeschichte. Ich hatte ja schon mal so ein Video gemacht, was ich da gemacht habe mit diesen Filzklebern, die man links und rechts bei klapperndem Fliegengitter dahin kleben kann. Es dreht sich hier, ich zeige es mal kurz um diesen Bereich. Das heißt, das ist das, was beim Fahren immer klappert. Viele Leute kleben halt hier so ein bisschen Filz hin. Problem ist, dieser Filz ist natürlich auch irgendwann ausgeschlagen, durchgeschlagen. Das heißt, es hält nicht ewig. Ich hatte das auch mit Filz probiert. Nach 2 Monaten fing es wieder an zu klappern, weil wieder Spiel drin war. Dann hatte ich jetzt überlegt, was könnte man dann machen. Meine Lösung war jetzt zum Schluss gewesen, immer wenn ich fahre, klemme ich ein Stück Pappe da rein, was natürlich, naja, nicht die zufriedenstellendste Lösung ist. Und zwar ist es dann so, dass ich hier in dem Bereich klemme ich jetzt ein bisschen Pappe rein. Das heißt, jetzt ist es wirklich stabil, nichts klappert mehr. Ist aber nicht das, was mich irgendwie zufriedenstellt. Ich hatte heute schon versucht mit einer Isomatte. Hier unten ein Stück Isomatte, die wir noch über hatten, die hatte ich geschnitten und wollte die eigentlich, hatte die sogar noch mal dünn geschnitten. Aber allein das da reinmachen ist so kacke und so umständlich, dass es irgendwie nervt ist. Was natürlich auch nervt, ist alle 2 Monate diesen Filzkleber dann neu zu machen. Das habe ich schon überlegt, zumindest einen Keil zu drucken, 3D-drucktechnisch, der da irgendwie reinkommt. Ein Gummikeil. Ich war jetzt schon bei diesen Fliesenkeilen, die es gibt, zum Fliesenverlegen. Das sind ja auch so kleine Keile. Dann aus Holz irgendwie was zu schnitzen, was man da reinsteckt. Aber ist die Frage, wie gesagt, ich würde mich mal interessieren, weil dieses Fliegengitter ist, glaube ich, bei allen Kastenwegen dasselbe, so ähnlich von der Schiene her und von dem Aufbau her. Jetzt meine Frage, wie macht ihr das? Tauscht ihr alle 2 Monate diesen Filz aus? Oder alle 3 Monate? Habt ihr vielleicht einen besonderen Filz, der länger hält? Ich hatte jetzt schon überlegt, es gibt ja wie so Ablagen für Tische, die sind ja aus so einem Silikon. Es ist kein Klebestreifen, es ist so ein bisschen dickerer Klebestreifen. So ein bisschen wie Silikon, so Art. Und da ist natürlich der Vorteil, glaube ich, dass das sich nicht irgendwann mit der Zeit eindrückt oder wegdrückt. Wie gesagt, bei Schaumstoff ist ja das Problem, dass es irgendwann so eingedrückt ist, dass es auch wieder klappert. Das ist so meine Idee. Das wäre noch so eine Idee von mir. Aber da kostet wahrscheinlich, muss man wieder auf Rolle kaufen, diese Klebedinger oder irgendwie was. Wie gesagt, meine Frage an euch, wie habt ihr das Problem gelöst? Über Kommentare würde ich mich riesig freuen. Und ich bitte um Hilfe. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.